Dieser Wein aus dem Hause Sella Hidalgo Albert ist ein absolutes Schmuckstück aus dem Priorat. Es handelt sich um eine Cuvée aus Garnaccia, Syrah, Merlot und Cabernet mit einem ganz zarten Holzfass-Ausbau. Dadurch ist der Wein unverfälscht und spiegelt schön seine Herkunft, das Priorat, wieder. Dieser moderne Rotwein ist mit seinem enormen Trinkfluss und seinem Charme ein wahrer Verführer.